Hey zusammen, wir sind's, der Flo und Melli, und schön haben es auf unserem Kanal geschafft. Ende Jahr erfüllen wir uns einen grossen Traum. Wir gehen auf Weltreise. Wir wissen noch nicht, wie lange, wir wissen noch nicht, wodurch. Das Einzige, was wir wissen, ist, dass unser Flieger am 30. Dezember auf Sri Lanka geht. Bis es aber soweit ist, gibt es noch einiges zu tun und auch noch vieles zu sehen. Bevor wir euch auf die grosse Reise mitnehmen, gibt es für euch jeden Mittwoch ein neues Video, wo ihr mehr von unseren Reisevorbereitungen und unserer kleinen Abschiedstournee durch die Schweiz seht. Es ist einfach herrlich hier. Wir hoffen, ihr schaltet mal ein und wünschen euch viel Spaß beim Schauen. Und vergesst nicht, Geht raus und schreibt eure eigene Geschichte. Explore, Venture, Live.